mal, wie viele Mücken. Gerade ist Wolke einfach so weggerannt im Wald. Guckt mal, wie aufgeregt sie ist und kaputt jetzt auf alle Fälle. Wir haben sie zum Glück wieder. Allerdings ist hier, geht's steil bergauf. Da geht steil bergab. Und sie ist ein paar Mal quer durch den Wald gerannt. Nee, das war 2,5 Mal. Und wir mussten durch den Wald rennen und da waren ganz viele Minen. Ja, es sind hoffentlich keine Minen gewesen, aber es war super gefährlich, hinter ihr hinterher zu rennen. Und sie ist einfach weggerannt. Also richtig, es war gerade eine richtig blöde Situation.